Wupp, liebe Leute, hallo und herzlich willkommen aus Irvine. Wir stehen hier am Blizzard Campus, Blizzard Way 1. Wir sind eingeladen worden von Blizzard, um uns mal die Overwatch League anzugucken. Und zum Start der Overwatch League auch. Also die startet ja, jetzt die ist die am Mittwoch gestartet, genau. Die ist diese Woche gestartet und wir kriegen heute, bevor es dann zur Arena geht nachher, bekommen wir eine Studiotour. Ich war zwar schon mal hier, aber es hat sich einiges verändert. Alleine schon, dass die dem so Wintersachen angezogen haben, finde ich eigentlich eine geile Nummer. Wir werden euch mal zeigen, wie die Blizzard-Mitarbeiter denn hier so arbeiten. Ja. Und bevor wir das aber tun können, werden wir gleich durchsucht, mit Namen bestätigt. Und die sind hier ein bisschen nervös, weil es gab ja mal so den einen oder anderen Leak. Deswegen kann ich das durchaus verstehen, dass die ein bisschen nervös sind, wenn Leute mit Reichweite kommen. Ich halte immer voll drauf für euch. Vielleicht finden wir ja was Neues, was geleakt werden kann. Aber ja, wir gehen mal los. Okay, das ist die Tracer, die sie immer mit zur BlizzCon nehmen. Die steht hier einfach in der Ecke in so einem Gebäude. voll nice sieht die aus und die ist irgendwie viel cooler als die auf der Gamescom. Auf der Gamescom haben die auch immer 20 Statuen da stehen und die sieht einfach viel echter aus vom Detailreichtum und vor allem vom Gesicht. Die sieht echt aus wie so eine Wachsfigur. Wir richtig so gucken wir uns mal die, so. Ja. Nicht so comichaft. Gucken wir uns das mal war die, ja klar, dass du da hier irgendwo hin. Ja, die Schuhe sind wichtig, aber du hast das Gesicht ist besser. Ja, das sieht halt wirklich aus wie Gesicht, also wie Haut. Das ist schon echt cool. Okay, wir sind jetzt hier in der Bibliothek und ist schon echt cool hier. Sie sagte, sie haben alles von irgendwelchen C++ Büchern bis hin zum unserem allgeliebten, ne, da hinten ist es WoW Board Game, es gibt ein StarCraft Board Game. Das hier ist extra so ein Tisch für D&D-Gruppen. Da kannst du dann hier auch irgendwie als Leiter zum Würfeln und damit die Geschichte keiner sieht, kannst du es dir hier aufbauen. Voll nice. Ja, ist schon abgefahren. Wann geht man denn hier nach Hause? Gar mal ohne Witz. nicht. Aber guck mal hier, was das viel besser ist. Das ist einfach eine komplette Videothek. Ach so, ja natürlich. Spiele. Die ganzen PlayStation-Spiele. Geil. Guck mal vor uns auch alle. Ach nee, das sind Blu-Rays. Das hier sind PlayStation-Spiele. Ja. Das ist die japanische Version. Geil. Die haben ja alles hier. Guck mal, hier sind noch die ganzen Baldur's Gate. Das ist noch eingeschweißt. Ich glaube, wir müssen noch eine Tasche holen. Hast du mal schnell einen Koffer oder so, dass wir... Ey, guck mal hier, das hatte ich auch, das Morrowind und das Tribunal, Duke Nukem, die Originalschachtel, Dungeon Keeper 2. Age of Empires. Oh, das sind die ganzen Spiele, die ich als Kind gezockt habe. Descent 3. Voll geil. Da ist Gothic. Da ist Half-Life. Da ist Gothic. Das gibt's ja nicht. Guck's dir an. Also sie haben auch Spiele, ne? Liebe Freunde von Piranha Bytes. Ihr steht bei Blizzard. Was übrigens ziemlich krass war, wir waren eben in der Kantine und in der Kantine, da laufen die ganze Zeit Videos bzw. Streams von irgendwelchen Leuten auf Twitch. Das heißt, es kann sein, dass man auf Twitch streamt und die Blizzard-Mitarbeiter sich das gerade beim Essen angucken. Voll das kriegt man geil. ja nicht mit. Und die schalten das öfters mal durch und das fand ich eigentlich ziemlich geil. Ich glaube, wir müssen jetzt weiter. When are there going to be more European teams? Like, I think Paris would be the next, maybe, or when are more teams coming to the Overwatch League? We're really excited and interested in finding, more ownership opportunities overseas. If season 1 is successful, and I think everybody's realizing after this week, like things are looking pretty good right now. Hopefully we can really make something happen with some more owners. Obviously we're lucky to enjoy having the London Spitfire right now, but we obviously want to see more teams.
wir sind jetzt hier an der Arena, Overwatch Arena. Overwatch League steht jetzt an. Und ein paar Spiele liefen ja schon. Da hinten steht eine ganz, ganz lange Schlange. Das ist bei den Burbank Studios, ja, falls ihr mal hinfahren wollt, weil ihr hier im Urlaub seid, dann wisst ihr jetzt Bescheid. Gegenüber von Wiener Schnitzel. So this is Blizzard Arena. So Blizzard Arena, Das we ist die started Blizzard Arena earlier in übrigens. the year. We took it over Soll ich alles in, übersetzen? approximately May, June. Renovated it. Aber frei. October. Also der nette Onkel hat erzählt, die haben am 6. Oktober aufgemacht, 2 Tage nach meinem Geburtstag. Ich glaube, das ist kein Zufall. Und der meinte, alle Teams haben hier im Endeffekt einen Raum, wo sie trainieren können, wo sie 364 Tage oder auch einen Tag mehr, jeden wenn sie Tag möchten. rund um die Uhr jeden immer. Tag rund um die Uhr hier rein können, um zu trainieren und haben halt genau die gleichen Einstellungen wie im Endeffekt im Spiel. Ja, damit sie halt genau auf dem gleichen Server spielen, den es halt nur hier gibt. Und das finde ich eine ganz spannende Nummer, den gibt es nur hier. Das heißt, sie Ja. forcen die auch ein bisschen, dass sie hier trainieren müssen. Ja, genau. Ja. Und dann hat man die gleichen Bedingungen und dann gehen wir Alles jetzt mal weg. auf die Bühne. Alles. Also hier vorne sieht man jetzt den Rückbereich mit 5 Millionen Bildschirmen. Das ist krass. Alter Vater. So this is backstage. So you've seen the front, you've seen the big giant LED walls. This is the back of it. This LED wall is 13,000 pixels wide. We feed it with 6 4K outputs. It's all fed real time. It's reactive from the game. Okay, jetzt sind wir einmal rumgegangen. Also manche Features, wie zum Beispiel Replay, wo ich mir dachte, ja, das ist ganz easy, da drückst du 1, 2 Knöpfe und dann passt es. Da sitzen einfach mal 5 Leute dran. Voll krass, ne? Das ist echt krass, was das für ein Aufwand ist, wie viele Leute da drin sitzen. Hammer. Also, keine Ahnung, 40 Leute oder so locker. Ja, vor allem wie groß das noch ist, ne? Unfassbar. Ich glaube, das kostet so 1, 2 Mark. Aber finde ich geil. So, jetzt lass mal gucken gehen, hier Matches gehen gleich los. Schon geil. Dafür, dass es halt das ganze Jahr über hier ist. Geil! Also ist nicht so riesig groß, die sagten so 600 Leute oder irgendwie sowas geht hier rein, aber ich glaube die Stimmung wird ganz geil, die Bühne ist Liebe Freunde, die 2 Tage, die wir jetzt hier hatten, sind vorbei. Wir haben jetzt einmal alle Teams gesehen. Ich muss sagen, ich habe 2 Lappenmannschaften gesehen, oder beziehungsweise 2 Mismatches. Das war einmal Seoul gegen Gladiators gegen Los Angeles. Los Angeles hat verloren, 4-0. Ja, die wurden halt mega gestompt. Das war ja das zweite Match, was wir gesehen haben. Und das war halt schon, wo ich gedacht habe, so, ich hoffe, die anderen Matches werden balancer. Weil sonst wird es nicht ganz so spannend, aber zum Glück wurden ja halt 90% der Matches halt echt spannend. Und das ist halt Ja, geil. außer noch San Francisco Fusion gegen wen haben die gespielt? Gegen London. London Ich wollte Spitfires. gerade sagen, gegen die Koreaner
aber gegen das europäische Team, was halt komplett aus Koreanern besteht, was halt echt verrückt ist. Aber ja, die sind halt echt gut. London Spitfires. Ja, ansonsten das allererste Match, was wir gesehen haben mit den Los Angeles Valiant, das war richtig geil. Das hat ewig gedauert, weil die Maps so lang waren, weil es ja echt spannend war. Und hat echt Bock gemacht. Ich muss sagen, die Arena gefällt mir sehr gut. Die Stimmung ist gut, gerade bei den lokalen Mannschaften. Die Bühne ist der Wahnsinn, ist halt wie bei der BlizzCon, das können sie halt, das machen sie schon irgendwie seit StarCraft, seit ein paar Jahren. Auch von den Übergängen und von dem ganzen Schnitt und von der Aufmachung ist das halt echt qualitativ sehr, sehr hochwertig. Ja, dann haben wir noch gesehen heute, was da alles an Arbeit drin steckt und ich würde sagen, das war ziemlich geil. Wir haben alles einmal gesehen, alle Teams. War cool. Also ich werde mir jetzt erstmal die ganzen Skins hier von Soul holen, weil die kosten 5 Euro pro Stück, ja, okay, ne? Das ist nicht gerade günstig. Nicht alle, aber zumindest von den Helden, also als allererstes von Diva. Ah, okay, gucken wir mal. Ich weiß noch nicht. Also ich gehe entweder mit San Francisco oder Houston. Houston hat das geilste Logo. Wir fliegen jetzt nach Hause. Nur kalt ist es hier. Hier ist echt kühl drin. Draußen sind 30 Grad. Vielen lieben Dank auf jeden Fall nochmal an Blizzard, die uns hier eingeladen haben. Und das waren echt ein paar tolle Tage. Und ja, ich hoffe, die Overwatch League, die wird dann noch so spannend weitergehen. Nicht, dass sich das halt so rauskristallisiert, dass ein Team da halt dominiert. Das wär cool. Und dass vor allem in der nächsten Season halt ein europäisches Team mehr dazu kommt oder zwei. Ja. Berlin Tiger Tanks, Leute. Ich will die Berlin Tiger Tanks sehen. Naja. Vielen Dank fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal. Hallo, tschüss.